Yo, was geht ab? Herzlich willkommen zurück auf dem besten zweiten Kanal vom Adrian Vogt. Das da ist der Flavio Stucki, mir der Fuki ohne Fokuhila. Wir spielen jetzt ein GeoGuessr im Kanton Basel-Stadt und weil wir beide aus dieser Region kommen, haben wir uns das Ziel gesetzt, wir müssen in dem Kanton 25.000 Punkte haben. Das heisst, jeder muss genau am Point sein. Ich habe kein. Okay, ich weiß nicht, wie Okay, wir fangen gerade an. Laber mal nicht lang rundum, Play. Da, Default Settings, bla bla bla. Okay. Chats sind ready. Dings, ich weiß, was ist. Warte, ich will schnell. Das ist beim, da, ist beim Zolli. Bachgraben, Das ist beim Bachgraben, Zolli. Bachgraben. Bach, ja, ich habe gesagt Bachgraben. Sie nicht zu laut, das Mikrofon ist da. Ja, Bachgraben, habe ich ja gesagt. Es ist Bachgraben. Sag mal, wo ich genau wohne. Du gehst, nein, du gehst da hinten. Das ist doch beim Zolli gewesen. Nein, das ist nicht beim Zolli gewesen. Du gehst da hinten, nein, ich bin zu Allschwil eigentlich. Zickzack da, weißt du, Bachgraben ist da. Fuck. Ich weiß Nimm mal nicht. deine Hand, du, Bro, Alter, du bist voll im Bild, Ja, Mann. Sorry. Na komm, wir schauen es mal schnell Falsch. an. Es Ich kann nicht weiß sein, dass genau, wo das Ja, aber ist. es kann nicht sein, dass ich kein Plan. Was ist das? Das ist doch etwas Grosses. Wenn Was du ist das da ein Schwimmbad? Das ist ein Schwimmbad. Na, sag doch, dass das Schwimmbad ist, Digga. Dann können wir jetzt zum Schwimmbad gehen. Da. Das ist halt Nein, ein es ist kein- Schwimmbad. darf ich nicht, darf ich Ja, nicht. komm nicht aus Müsli. Such einfach das Schwimmbad. Da, Bachviadukt. Dann gehen wir hier dem entlang. Ich weiß nicht nämlich genau, wo. Okay, Flavio, kein Plan. Nein, Flavio, kein Plan, wo das ist. Ich weiß, was es ist. Ja, ich merke richtig, wie du einen Plan hast, was ist. Lass mich schnell. Lass mich bitte kurz hier. Gartenbach, ja logisch, Wir sind da da. vorne dran stehen wir. Da sind die zwei. Ja, Da sind die zwei Wege. Ja. Oh mein Nein, Gott. gang nicht. Ja, Und da doch, ist auch doch. der Müller. Okay. Nö, es ist ja gar nicht da drin gewesen. Okay, wir sind genau zwischen den beiden Einfahrten. Da ist das Haus, da ist das Haus, da sind die beiden Einfahrten, da ist der Müller. Da ist das Haus, wir sind da. Das ist doch der Weg da. Das muss der Das sein. ist- Nein, es ist ja eigentlich ein Ah. Platz dort. Ich bin mir nicht sicher. Da hinten ist. Ist das der Weg, der da hinten geht? Wieso hast du mir eigentlich den Dings angezogen? Ich möchte mich nicht mit dem identifizieren. Links am Rand von der Stadt, jo. Ey, ich will jetzt nicht, dass wir uns da verklicken. Nein, da verklicken wir uns nicht, glaub mir. Das stimmt. Nein, okay, vielleicht stimmt es auch nicht. Also, wir sind schon da, das weiss ich, aber ich frage mich nur, die Straße da. Wir stehen ja Aha, direkt vor dem Garten. Müller, vor dem Müller hat es eine gerade Straße auf Ja, der Seite. noch weiter, ja, das ist die. Es ist 100 pro die. Das ist die Straße, oder? Die gerade, nein, die geht noch weiter vorne. Die ist weiter vorne. Die gerade müsste da gehen. Ja. Das ist die Da gerade. ist die gerade, Ja. okay, wir stehen 100% dort. Okay, wir stehen 100%. Und wenn wir nicht Doch, das genau muss da die sein. sind, wenn wir nicht genau da sind, Jo. Okay, nächste Runde. Jetzt bin ich dran. Okay. Mittlere Straße. Das ist auch in Allschwil. Oder gerade knapp zu Allschwil. Bro, das kann ja nicht in Allschwil sein, es ist im Spielen Basel-Stadt. Ja, aber gerade. Okay, du heisst Mittlere Straße. Gibt es einen Punkt, den ich da erkenne? Das ist doch beim Spital in der Nähe, oder bin ich falsch? Ja, doch. Gehst du Dreh beim dich mal. Spital? Da, nein, doch, da ist die Ambulanz, glaube ich. Nein? Sanität, ja. Sanität, Sanität, Basel. da kann Ist ich- beim Spital? Ja. Also ist, gang mal zum Spital. Wir sind noch mit da hinten. Mittlere Straße. Gang mal zum Spital selber. Da, wir sind beim das Spital. Nein. Doch, da. Ist das Spital? Ja, das Spital. Okay. Jetzt brauchen wir mittlere Straße. Nein, jetzt brauchen wir. Gang zum Spale dort. Da, mittlere Straße, mittlere Straße. Aber Rettungssanität ist da. Das ist mittlere Straße, aber das kann man schon am Ja. Anfang. Und dann finden wir die beiden Straßen raus. Das ist die mittlere Straße und das ist. Ah, chillig, dass du nicht anzeigst. Das ist Maiengasse. Es ist einfach, wenn du bei Da, der wir sind dort, Sanität. wir sind da. Bist du ganz Oder? sicher? Ah nein, Mai, da sind wir. Wir müssen da sein, 100 Pro. Nein, wir sehen ja die Sanität von dort, wo wir sind. Nein, ich habe mich vorhin verschoben. Aha. Von da sehen wir sie nicht. Gut, Digga, ich habe keine Verantwortung. Ich habe die Verantwortung. Okay, schau jetzt. Das ist die mittlere Straße. Wenn man hier runter und rechts geht, ist dort die Sanität. Da will es führen nochmal. Ja. Dann ist dort Okay, doch, Sanität. das stimmt. Okay. Und wir sind ein bisschen unter an dieser Kreuzung. Da. Stimmst du mir zu, dass wir genau hier bei dem Hausecke sind? Genau Ja, nicht da. ganz, aber. Genau da. Okay. 5 Meter! Okay, jetzt bist du wieder dran. Bist du ready? Gut. Ja, das Ja, ist, gut, Digga, das ist wie vorher, das ist die gleiche. Ja, geh mal schnell. Ich weiß genau, Ah, ich was weiss, ist. Ich was weiß ist. genau, was ist. Ist das bei einem Nein, jetzt habe ich schon nicht mehr gedruckt. Ich hab schon gekannt. Aha. Bin wieder verwirrt, ey. Tack, tack. Zu viele Stimmen, die da drin. Ist es nicht bei einem gewissen Basler YouTuber in der Nähe? Ich weiß nicht. Warte schnell. Schlaf. Nein, wir müssen auf hier weiterführen. Da, genau da ist es. Genau da. Und Okay, jetzt, schau schnell. Wo stehen wir genau? Kann ich da einfach wieder drauf? Ja, Da drauf? Ah. Wir stehen genau vor dem Bushäuschen. Genau in der Mitte. Von denen zwei eigentlich. In der Mitte von denen zwei da. Ach, in der Mitte von der Bushaltestelle. Also, genau da. Quasi da. Nein, auf der anderen Seite. Da. Bist du sicher? Ich guess. Free Trial, jetzt müssen wir 8 Sekunden warten. Bro. Aber das sollte eigentlich. Meinst du, das stimmt? Ich bin mir nicht sicher. Ich sag Ich glaub- 100%. Es ist Aber sogar noch näher als sonst. Ja? Es ist sogar genau drauf. Innerhalb von 1 Meter, Bro! Oh mein Gott! Corona, weißt du, wann ich unter Druck bin. Ja, okay. Oh. Jetzt bin ich wieder dran. Warte, sag Bruder nichts, sag Holz, nichts, Bruder sag Holz, doch mal Bruder nichts. Holz, Bruder Jo, Holz. ich weiß, wo das ist. Ein Bruder Holz ist das. Wo ist das scheiß Bruder Du Holz? hast keine Ahnung, was Bruder Holz ist. Doch, da ist Bruder Holz. Und das ist, wenn du beim Dreispitz Nein. da, warte jetzt, warte jetzt, warte jetzt. Du musst zum höchsten Punkt vom Bruder Holz. Da geht das Tramli nach. Und das ist nämlich nicht mehr auf der Street. Mhm. Nein, da geht doch das Tramli. Es geht nicht mehr rauf und nicht mehr runter. Warte, warte, warte. Ich weiss, dass es bei Allschwil. Vom Wasserturm aus weiss ich, was ist. Willst du wissen? Warte, darf ich schnell schauen? Ich will auch schnell. Wir sind da auch schon mal durchgefahren, das weiss ich noch. Geh mal dafür, geh mal für. Siehst du, wo Ist da nicht noch mehr da Nein, da wohne ich. Schau, da ist mein Haus ist sogar angeschrieben mit mir, mit meinem Namen. Hey, da hat's ein bisschen Störungen mit Dingseln. Bro, aber jetzt müssen wir wieder zurück. Da, geh mal für auf die Kreuzung. Ich drücke auf die Kreuzung. What the fuck? Kann man da nicht an? Nein, ich glaube, die haben das nicht. Bro, aber dort ist der Stucki. Schau, da, zoom mal da an, da sehen wir sogar. Siehst du, was Ist es da die Bäckerei? Stucki, Stucki. Ist es die Bäckerei? Nein, das ist ein Restaurant. Weißt du noch, wo wir mal vor einer Zeitchen, ganz am Anfang, wo wir es frisch kennt haben, sind wir mal mit dem Tramli und einem Kollegen von dir da raufgefahren. Von Elias. Nein, ein anderer. Dann sind wir in einer Bäckerei etwas kaufen. Und dann sind wir wieder runtergefahren. Was? Er labert doch. Der Das ist mit dem Rionel als Kurz. Ist da noch immer? Es ist, wenn du da weitergehst, ist da, sag ich es. Aber nein, bin mir nicht sicher. Nein, es ist vielleicht sogar noch eins weiter. Es ist da, ja. Stucki. Genau, Ah, zuerst ja. da Stucki. Okay, ich schau schnell, wo wir sind. Okay. Da kommt die Straße, macht Das so eine ist- Kurve. Wir sind eigentlich ziemlich genau in der Kurve und Es vor ist dem Berg. es ist Wir sind etwa da. ja. Oh, okay, den müssen wir richtig schätzen, dass wir jetzt nicht. Ich glaube, wir dürfen nicht weiter als 15 Meter weg sein. Da ist das Haus. Wir sind recht Es ist bisschen vor genau dem Haus. gerade vor dem Zum einzigen Haus, wo die Straße. Da geht ja. Ja. Mal schnell auf die Karte. Es ist drauf das Haus. Da, das Haus, wir sind etwa da. Nein, Wir müssen dort wir sein. sind noch weiter vorne. Wir sind vor Da. dem Haus, Digga, wir sind vor dem Haus. Okay, ich sag da. Es täuscht halt vom Wind. Ich sag dort. So. Ich sag noch, wir sind noch weiter oben. Also weiter rechts, aber. Ja, doch, stimmt. Man sieht ja auch das Haus bei der Haltestelle. Sehen wir das? Ist das? Das? Das sind zwei, ja. Wahrscheinlich. Ey, schwierig. Ich mach einfach da. Ich sag noch ein bisschen weiter rauf. Da. Ja. Da. Ja. Oh, shit! Digga, Bro. Nein, jetzt haben wir beide. Jetzt haben wir beide runter wollen. Ey, aber das Game ist geil, wenn wir sich auskennen. Ey, aber Chat, sorry, dass wir nicht so fest auf den Chat schauen. Es liegt einfach daran, dass wir nicht so fest auf den Chat schauen. So. Stucki, Motherfucker. Okay, vierte Runde. Warte, jetzt lass mich mal schnell. Ich bin nicht so der, der sich auskennt Ich weiss in genau, Basel. wo das ist. Ja, aber Helvetiaplatz. Nein, stimmt. ich weiß, wo das ist. Ich weiß, wo das ist. Bei der Schütze. Da hinten ist das OB-Stadion. Ja. Ich weiß ganz genau, wo Die das machen ist. ja auch mega simple Dinge und so. Bro, es ist Basel. Wenn du nicht aus Basel kommst, du hast keinen Plan, wo das ist. Schau jetzt, ich zeige euch schnell, wo ich Zivi gemacht habe. Weißt du, wie geil es ist, wenn einem das Ohr raus. Und zwar habe ich hier Zivi gemacht. Dann ist hier Old Boys und wir sind nämlich genau dort in der Nähe sind wir. Also schau jetzt. Hier kommt die Strasse, hier kommt die Strasse. Dort hinten ist OB, Ah, das ist die hier kommt die Strasse. Wir sind hier. Kann man das, wenn ich da? Kann ich das schon nicht? Oder muss ich noch anpassen? Was sagst Ey, Digga, du? Hier ist OB. Hier kommt die grosse Strasse, hier kommt die wir Strasse. sind halt gerade nach der Kreuzung vor. Nein, Wir sind eigentlich genau da. nicht. Nein, stimmt nicht. Doch, wir müssen da sein, 100 Pro. Nein, Villa Kunterbund. Nein, weil die Villa Kunterbund ist die dort. Das ist die da, ja. Ja, das stimmt da. ja. Stimmt's? Ja gut, ich check's grad nicht ganz. Warte jetzt, doch, schau. Da ist das OB-Dings. Da geht die Strasse entlang, den Fußballplatz. Und da ist die Strasse. Das ist die Straße, die entlang geht, und das ist die Straße. Wir müssen da, doch, wir müssen da sein. Wenn ich nicht da bin, dann mache ich jetzt 50 Liegestütze. Wenn wir nicht da sind, ich mache 50 Liegestütze. Tja. Ja, aber das ist gar nicht auf der Straße. Ja, wir sind auch nicht auf der Straße. Was, sind wir nicht auf der Straße? Ich sehe das auch irgendwie schon fett am Trippen. Aber zählen wir das. Chat, sag mal schnell. Schreib mal schnell eins in den Chat, wenn das stimmt. Ja, das nehmen wir, das nehmen wir. Ey, danke vielmals fürs Zuschauen. Im Sis, eure Ringli macht Faxen. Ah, das ist jetzt ein ganzes Video. Das ist jetzt das Video gewesen. Okay. Willst du noch Tschüss sagen? Tschüss zusammen, bis zum nächsten Mal auf dem zweiten Kanal. Piep, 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 piep. My heart went, My heart just got stuck between these loops. My heart went. My mind got stuck in between these groups.